Schau mir kurz in die Augen, das ist etwas, wo du unbedingt hören solltest. Gott oder das Universum testet dich nicht. Alles, was ist, lässt sich in zwei Sachen unterteilen. Nummer eins: Wenn du eine neue Erfahrung, eine neue Lebenserfahrung, einen neuen Erfolg anziehen möchtest, wird all das, was nicht mit der Version von dir selbst im Einklang steht, wegfallen. Und es wird sich so anfühlen, als würde alles auseinandergehen, wenn du etwas anziehst. Und du denkst so: „Moment mal, ich möchte doch das Gegenteil anziehen, warum passiert das gerade?“ Das liegt daran, dass sich alle Puzzleteile in deiner Aussenwelt verändern müssen, um die neue Version von dir und dem, was du werden willst, widerzuspiegeln. Und das führt mich auch gerade zu Nummer zwei. Das ist die perfekte Gelegenheit, anders zu reagieren, wenn etwas wegfällt. Wie würde die Version von dir, wo du anziehen möchtest, in dem Moment reagieren? Denn du hast zwei Möglichkeiten. Du reagierst wie die Version, von der du dich gerade entfernen möchtest, oder du reagierst wie die Person, zu der du dich entwickeln willst. Und wenn du dich für diese Option entscheidest, werde ich dir sagen, wie viel schneller sich alles für dich entwickeln wird.